ab ich werde sowieso erstagt Kiel sein und ich werde wieder schlechter sein als alle erste Kielsen Lappen Kölger die beiden auch bei dem Weg Alarm kämpfen aber die Kälte und ich bin halt ein alter Schilder der Kälte Eintracht schädlich Kälte Köln steht da in der Welt auf dem Bild in der Schreibung und ich in der Stelle Das wird dann auf YouTube in den Titel geschrieben. Lappen, Doppelpunkt und dann der Name. Ja, Mann. Das ist mein T-Tex-Self-Kill. Was nehmen wir denn für eine Noobwaffe? Das ist ja hoch, Mann. Pitbull. Level Up. Level 2. Pitbull steigert sich. Wahnsinn. Ich will erlaufen, ich will erlaufen. Ich will erlaufen. Pitbull, wenn du dich nicht hochlädst, wir wissen alle, wo du wohnst. Also viel Spaß. Es ist auf jeden Fall, es dauert nur ein bisschen. Ich habe viel Schneiderarbeit vor mir. Geiler Sache. Alle kriegen einen Hitmarker. Wer ist der Erste, der verloren hat, Jungs? Killer Pro Kill Brot. Killer Pro Lappen. Du bist im Lappenverein, ja Mann. Ich habe kein Fingerfähigkeit, was ist da los? Stahl. Stahl los. Ich mache gleich jetzt einen L-O-Trix-Fan-Server. Ich habe ihn auch. Fan-Lobby. Nein, oh mein Gott. Mann. Von wem war das Mann, das hätte sich so übelst geilert. Von wem holt Pitbull. Von Wilbur. Ja, man hat sich gerübt bei dieser Massenkonfession hier. Ich spore die ganze Zeit, die hier spore die Rennen. Leute, wir sind schon wieder abkacken. Junge, wir sind schon wieder abkacken. Dann ist aber was los hier, ne? Der hat sich gerade vor mich gelegt. Wenn wir wieder abkacken, dann ist Pitbull schuld. Ja, wie immer. Der ist immer schuld. Immer. Glaub mir die Kills weg, glaub mir die Pitbull. Jetzt habe ich meinen Kaffee verschüttet. Danke. Wenn ich einen Pitbull finde, Alter. Alter. Ja, natürlich doch auf mich, Allah. Ich spring grad weg und schrei nicht auf mich und das geht auf mich. Ey, Junge, du kämpfst halt seit 10 Minuten, bewegt mal deinen dicken Arsch, Mann. Ansage. Das... Boah, Feuer über Deutschland, halt die... Oh, das steigt denn nicht, ey, komm, mich weg, das gibt's nicht. Mann! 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 Mach hier gleich Feuer über Deutschland nach, halt die Fresse, ne? Scheiferrad, der die Uhr. Ich fahr's gut, okay, das ist dann das Heli runterzuholen. Jeder los, und ich sterb. Ich hol mir jetzt die KMG-Klasse. Ja, Heli, kaputt. Noooo, jetzt hab ich grad noch extra die fette MG-Klasse geholt. Und das soll auch so bleiben, ne? Ja, natürlich. So, Leute, wir, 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 machen sie die auseinanderreicht. Ja, aber es bestimmt sind die MIG Spawn der Lappen, ich hasse sowas. Es gibt nichts Schlimmeres. Du sagst es. Ey, Leute, da ist Marie für oben. Ja, meine. Mäder runterholen. Achso, es ist deine. Na, lass sie runter. Oh, nein, Multi, oder? Was, Multi? Ey, Geier, das ist die so runter. Lass dich hier runterholen, runterholen. Ey. Lass dich hier lieber runterholen. Wir brauchen die nicht. Haha. Oh, leider nicht. Ich hab' die blendet, gezübt und abgeschossen, ey. Aber die sind alle hier! Die sind alle, Mann, nein! Ach, alle! Alle! Ja, Mann, die direkt kaputt ist klar. Ey, so sterben tut schon irgendwie weh. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber... Leute, Chuck Norris ist gestorben, aber ihn gibt's wieder. Aber der Tod hatte noch Angst, ihm es zu sagen. Ja. Auch. Einer der Gründe. Tschö. Aber da bin ich schon wieder tot, ne? 5 zu 6! Ich reiß nix. Ich krieg... Da krieg ich die Zwillinge! Yo, Spock! Ja, Tate, Mann. Da killte mich mit dem Mord! Nimm dich da raus! Mach's los! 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 Wir geben mir nicht nur Last Stand, wir geben mir in Nano-C. 4 dazu! Was denn? E-Log-Trix sieht ihr nicht! Nein, Mann! Warum stirbt sie? Ich will doch nicht gehen! Warum mussten die den echten Packen C4 umschneidern und Packen Kokain sein können? Da hießt alle Spaß dran! So ne Wolke! Hier ist einer, der hört sich an wie der... Oh! Das war ein Collateral-Hitmarker! Pack das shit rein mit Spie! Komm, in mein letzter alles Sniper hier! Ich will Killcamp sein, Mann! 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 Ciao.